Ihr zwei sind ganz komisch. Ihr zwei sind echt schräg. Sodeli dodeli. Keine Ahnung, warum wir den Wegpunkt nicht findet, aber jetzt machen wir einfach mal eine andere Quest zur Abwechslung. Kann man ja gerade momentan nicht. Fang des Tages, irgendwie habe ich nicht so Lust zum Fischen. Erwachen im Morgengrauen. Der Fallon Immortal soll angeblich ein Vampirexperte sein, vielleicht kann er die Krankheit heilen. Sprich mit Falion. Habe ich jetzt Faulin oder Falion gesagt? Weil da ist ja eigentlich mal der Namensgeber gewesen, also der Grund, warum wir Faolin heißen. Weil dem habe ich in einem früheren Playthrough einmal Faolin gesagt, statt Falion, und darum habe ich gefunden, mal, jetzt nennen wir halt da mal unsere Figuren so. So viele wichtige Informationen, ohne die wir nicht weiterspielen könnten am Rande. Hä? Wir sind, glaub ich, kein Vampir, sondern ein Werwolf. Aber wir probieren jetzt gleich einmal mit dem Falion zu reden. Das muss man sich mal vorstellen. Eine ganze Stadt in die Luft gejagt. Verdammte Akademie. Der Akademie! Oh ja, das war auch ein cooler Quest gewesen. Ich hoffe, Ah, ich ihr find habt das doch- Video nochmal. Was soll ich sagen? Ah, ihr habt doch Drachen. Ja. Und ich wollte sagen, warte schnell. Ich hoffe, ich finde das Video nochmal zu dem coolen Quest, wo wir die Akademie in die Luft gejagt haben. Das war echt ein Quest zum Aufregen gewesen, zum sich abnerven, aber ja, ich würde sagen, doch einer von meinen Lieblingsquests. Einer von den emotionalsten Quests, würde ich jetzt mal behaupten. Voll. Jetzt sollten wir den Drachen da. Komm. Komm, komm. Hock an. Komm, hock an. So, komm. Drache. Put, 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 put. Du ja. Den halt nicht. Den halt nicht. Ja, hoi, Falion. Es läuft. Aufstehen. Hey. Meine Fähigkeiten werden hier sehr gebraucht, damit Mortal weiterhin sicher ist. Okay. Kannst du mir irgendeine Beschwörung beibringen? Ihr habt mit mächtigen Kräften zu tun. Nehmt euch in Acht, dass sie euch nicht überwältigen. Ihr geht jetzt besser. Beschwörung Meister trainieren. Hure gut. Beschwörung verbessert auf 20. Auf 22. Gut. Die Kleine macht mich ein bisschen nervös da unten. Die macht mir Angst. Ich habe Valion gefragt, ob ich eines Tages bei den Magiern in Winterfeste lernen darf. Aber der Vorschlag gefällt ihm überhaupt nicht. Weißt du, was das Problem ist, Agni? Die Winterfeste, die hat man in die Luft gejagt. Hey, raus mit euch! Ganz entspannt. So ist es halt. Die gibt's Ihr nicht geht mehr. jetzt besser. Ja, ich geh grad. Hm? Ja? Du bist sehr eine intelligente junge Frau, Agni. Hallo? Findest du auch, oder? Ja? Gut. Nochmal. Meine Fähigkeiten werden hier sehr gebraucht, damit Mortal weiterhin sicher ist. Kollege, Valion oder Falion oder wie auch immer. Kannst du mir irgendetwas über die Gegend da erzählen? Das Sumpfland ist trügerisch. Ihr tätet gut daran, nicht nachts umherzuwandern. Gut. Sonst noch irgendetwas? Hoi! Ihr zwei sind ganz komisch. Ihr zwei sind echt schräg. Ihr Aber braucht ja. etwas? Nein, immer noch nicht. Aber du bist Teil von meiner Habt ihr was Quest. zu sagen? Nö. Aha. Ja? Da wird eine Nonsensfolge. Ich glaub, ich nenne sie auch so. Die Nonsensfolge. Oder? So machen wir's. Ich glaub, mit dem können wir erst wieder reden, wenn wir wieder am Vampir sind. Gut, Tiere in Himmelsreind. Reind. Tiere in Himmelsreind. Den Quest haben wir ausgeführt. Für Ordnung sorgen, findet das für. Oh! Bist du immer noch hässig? Ja? Du? Hallo? Hi. Ihr braucht etwas? Ja. Ich brauch dein, weißt du, der Pflegevater, oder weißt du das genau? Ja.